Soll ich die Frage nochmal wiederholen? Ey Kreuzberg, wie geht's? Ja, wir wollten auch eigentlich jetzt gerne langsames Lied am Anfang spielen. Vielleicht ist es nicht zu viel Sturm verbreiten. Ja, also der Abend steht ja am Zeichen von TTIP. Das klingt ja schon mal lustig. Und wir sind jetzt nicht so die Experten für das ganz landische Handel, Freihandelsabkommen. Eher so Gentificationist für unser Sozialen-Krieg. Und die Herausforderung ist jetzt quasi darin, da irgendwie so eine Überleitung zu finden. Hat der Geld so gut, danke. Ja, also was ich dachte war halt so, man kann ja sagen, es ist ja gerade so ein historischer Moment quasi, wo man jetzt noch sich fürs Richtige entscheiden kann. Also, wo man dann splitternd vielleicht sagt, das war eine gute Entscheidung und ich so, ja, hätten wir damals, früher war das besser. Machen wir einen nostalgischen Song drüber. So wie zum Beispiel über Trenzlauer Berg. Trenzlauer Berg. Prenzlauer Berg. Ach, es war einmal, Prenzlauer Berg, was ist aus dir geworden? Mauerpark, deine Trommeln klingen schal. Marode und saniert, verrückt, mit deinem Charme hast du ganz fahrt. Württemberg gekriegt, ein Haufen Sozialismus wehte noch durch deine Straße. Und es roch nach Ofenheizung und nach Gras, es gab nur Kneipen. Keine Szene war's, keine grauen Mauern, bunt gesprüht die Kreativität. Ein Bild geblüht wie eine Hose im Asphalt. Prenzlauer Berg, in den 90er Jahren. Prenzlauer Berg, ach, es war einmal. Prenzlauer Berg, was ist aus dir geworden? Mauerpark, deine Trommeln klingen schal. Weißt du noch, wie wir als Demonstranten panisch durch die Schnauser rannten? Und war die Karten und Mülltonnen brachten, als wir im Winterhof verschwanden? Weißt du noch, wie wir gefeiert haben in leerstehenden Fabriketagen? Haben wir es sonst nur schön gesoffen? Oder war es wirklich so traumhaft schön? Prenzlauer Berg, in den 90er Jahren. Prenzlauer Berg, wie die Jahre vergehen. Prenzlauer Berg, was ist aus dir geworden? Prenzlauer Berg, sag, was ist geschehen? Menschen kamen, Menschen blieben zum Geldverdienen und Kinderkriegen. Sie wollten Ruhe, wollten Frieden und Zahlen dafür auf höhere Mieten. Wer träumt nicht von Kindern und Familie? Nen sicheren Job, ein Umweltschutzverein. Aber mussten das wirklich so scheißbürgerlich sein? Prenzlauer Berg, nach nicht mal 15 Jahren. Prenzlauer Berg, das Herz wird mir so schwer. Prenzlauer Berg, was ist aus dir geworden? Prenzlauer Berg, ich erkenne dich nicht mehr. Doch Prenzlauer Berg, du bist noch lange nicht mehr allein. Denn dein Schicksal teilst du längst mit Friedrichshain. Das war ein ordentliches Freund. Aber die Barschkau war so lange nicht mehr als ich.